Anfangs schon. Aber er hat mir erklärt, dass ich mir das alles sonst wo reinstecken kann. Und dann haben Sie Druck gemacht. Er war's, ich weiß das. Er ist darauf aus, sie ins Gebüsch zu zerren und zu zwingen, sich auszuziehen. Sie zu schlagen und zuzuschauen, wie ihm das Blut runterläuft. Ich kenne diese Art Mann. Der kleine Mann voller Angst. Und den musst du dir vornehmen, gleich wenn du ihn erwischt hast. Direkt nach der Tat, wenn er noch schwitzt. Haben Sie von Rosbach geschlagen? Ja. Einmal?